spann den Oberkörper an, zeig mal Muskeln. So, hier, Senik, mach Screenshot. Ich komme da auf jeden Fall halt besser klar, weißt du, ich kann kein Spanisch. Ich fühle mich mehr verbunden mit den Amis. Vor allen Dingen in Miami, Bro, da falle ich nicht auf, wenn ich nicht auffallen will. Shit, Jonas fragt, ob der Drill-Song eigentlich noch kommt, den du mir damals auf WhatsApp geschickt hast. Wenn Leute aus eurem Freundeskreis irgendwie anfangen, Leute fertig zu machen wegen ihrer Optik oder weil die so sind, wie die sind, dann sag zu denen, Bro, mach sowas nicht. Und wenn die weitermachen, dann hängt nicht mit so einer Leute ab, Freunde. Wir müssen einfach die negativen Vibes in der Welt ein bisschen runterschrauben, Bro. Ich wünsche euch alles Gute, ne? Haltet die Ohren steif. Sie tanzt in mein Video, Shake Body Girl aus Rio. Sie weiß, ich will keine Beziehung, aber sie fehlt meine Vision. Baby Girl, komm rein for me. Du bist viel zu nice to me. Warum gibt's nicht zwei von dir? Was ich sagen wollte, in Cancun ist auf jeden Fall kühler als in Tulum. In Playa Tulum ist extrem heiß. God damn. Wie groß bist du? 1,90, yo. Spann den Oberkörper an, zeig mal Muskeln. Digga, willst du mal Muskeln sehen? Willst du mal Muskeln sehen hier, Mandy? So, hier, Senik, mach Screenshot. Motivation. Auf deinen Nacken, Alter. Wie gesagt, das lässt Lovelock lässt sich das nicht zweimal sagen. Wenn man schon so hart trainiert hat, Bro, kann man es auch mal an der einen oder anderen Stelle zeigen. Was war das Problem eben im Stream wegen den Lags? Internet ist hier nicht so stark wie das, was ich in Tulum am Ende hatte, Bro. Deswegen hat's gelaggt. Ich habe die FPS runtergeschraubt und auf 720p runter. Jetzt lief alles flüssig, sogar mit Videos gucken und so. Ich glaube, ich muss den richtigen Pegel finden so und dann läuft das wieder. Die ein oder anderen Steroide waren dabei. Kappa, das Kappa ist wichtig, Bruder. Ich bin 100% natural, Motherfucker. Keine Steroide und mittlerweile auch kein Fleisch, keine tierischen Produkte, nothing. Natural sein Vater. Falls du noch reagierst heute. Heute nicht mehr, Bro. Ich bin gefreit sein Vater, Digga. Gefreit sein Vater, Bro. Wirklich. 3-4 Stunden nur geschlafen, Miami Vibes, so. Weißt du, wie ich mein? Jetzt schon 2,5 Stunden live. Nicht so viel gegessen die letzten Tage, nicht so viel geschlafen die letzten Tage, die meine Story verfolgt haben, haben wir ja gemerkt, da war es Struggle auf jeden Fall. Bro, ich kann nicht mehr, mein Mund geht auch nicht mehr richtig auf, Bruder. Focus it out, man. Move. Ich muss sagen, ich bin voll gut drauf, Mann. Ich habe diese Miami-Vibes einfach mit hierher genommen, Bro. Ich muss nach Miami, Bro. Ich muss einfach nach Miami, Bro. Ich muss nach Miami, Dicker. Ich bin anders motiviert und anders happy, wenn ich in Miami unterwegs bin, Bro. Wirklich. Also der Barber hat meinen Kopf gefickt, Bruder. Guck mal, was das für eine Stirn am Namen. Ich habe normalerweise ist das hier oder so. Carmelo, falls du das siehst, Bro. I need you, my man. Shit. Was war da anders? Die Menschen, Bro, vor allen Dingen die Menschen halt, das Englisch reden. Mann, ich komme da auf jeden Fall halt besser klar, weißt du, ich kann kein Spanisch. Ich fühle mich mehr verbunden mit den Amis, so egal ob schwarz oder weiß, aber natürlich auch mit den schwarzen Afroamerikanern auch. Ist eine andere Verbindung, Bro. So, weißt du? Ich liebe die Mexikaner und ich finde die auch nice und so, aber ich kann erstens nicht so richtig mit denen reden und zweitens sind wir auch so komplett anders einfach so. Und ich merke das auch, manchmal gucken die mich so voll komisch an, weil ich groß und schwarz bin, Digga. Weißt du? Ist halt in Amerika anders. Vor allen Dingen in Miami, Bro, da falle ich nicht auf, wenn ich nicht auffallen will. Sagen wir es mal so. Da sind genug Leute, die so aussehen wie ich oder ähnlich aussehen, sagen wir mal so. Oh shit, Jonas fragt, ob der Drill-Song eigentlich noch kommt, den du mir damals auf WhatsApp geschickt hast. Bro, nur Gott weiß, Digga. Mein fucking Laptop ist in den Arsch gegangen, Bruder. Ich hab die Spuren nicht mehr, Digi. Die Spuren nicht mehr, Digi. Obwohl eigentlich den könnte ich, der wurde schon gemischt. Den könnte ich eigentlich mastern lassen. Müssen wir mal schauen. Den hast du mies gefeiert, ne? Feierst du die Politik der USA? Nee. Ich feier gar keine Politik. Leider. Digga, ohne Green Card wird nix. Ja, Bro, ich bin halt halb Amerikaner, so, Familie, und wenn ich die Paperwork anstoße mit meiner Schwester und so, und die dann vielleicht auch noch meinen Vater kontaktieren,
dann ist es auf jeden Fall nicht schwer. Also ich könnte auch über Sponsorship erstmal, die würden dann Sponsor für mich machen. Ich habe Kontakt mittlerweile mit meiner Schwester auch. Also wenn ich will, kann ich auf jeden Fall. Ja, der ist gemixt, hab den gerade nochmal angehört. Ja, ja, der ist gemischt, Bro. Müsste eigentlich nur gemastert werden und dann raus. Aber ich habe auch kein Musikvideo, Bro. Bro. Müssen wir mal gucken, wie das weitergeht. Müssen wir mal gucken, wie die ganze Nummer weitergeht. Ich muss irgendwo hin, wo ich mehr motiviert bin. Am Anfang habe ich ja den Real Talk rausgelassen, so. Der war auf jeden Fall real. Und ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Würdest du auch nicht wählen gehen oder wie siehst du das? Doch, doch. Jetzt gibt's wieder eine Partei, die ich wählen würde. Totenhöferin, man. Titten ein bisschen bouncen lassen oder was? Ich küsse euer Herz, Freunde. Ja, be unique, dabei ist alles. Gerade läuft nicht so viel, aber ich schwör's dir, die fangen da hinten, fangen die irgendwann an, Live-Scheiß zu machen. Bro, Cynic dreht durch. Alles cool, der soll durchdrehen. Ich küsse euer Herz, meine lieben Freunde. Be unique. Dabei ist alles. Weil dabei ist alles. Weil wir sind ja schon dabei. Bleibt positiv. Lasst euch von Hassverbreitern nicht ficken. Und lasst euch vor allen Dingen nicht davon beeinflussen. Wenn Leute aus eurem Freundeskreis irgendwie anfangen, Leute fertig zu machen wegen ihrer Optik oder weil die so sind, wie die sind, dann sagt zu denen, Bro, mach sowas nicht. Kein Bock, Bruder. Negative Energie. Und wenn die weitermachen, dann hängt nicht mit so einer Leute ab, Freunde. Glaubt mir, wir müssen einfach die negativen Vibes in der Welt ein bisschen runterschrauben, Bro. Es gibt doch eh schon, wir werden eh schon gefickt von oben, Bro. Da kommen wieder die Kandidaten und machen sich jetzt lustig, ah, der sagt die da oben, ah. Ja, wir werden eh schon gefickt von da oben, so. Warum ficken wir uns noch gegenseitig, Bro? Das ist meine ehrliche Meinung. Wir dürfen uns nicht ficken. Wir sind alle Menschen, Bro. Wir sollten alle irgendwo an einem Strang ziehen, so. Mensch ist Mensch, Bro. Mensch ist fucking Mensch, Bro. Egal, ob der eine so ist, der andere irgendwie, weißt du, was ich meine, so? Mensch ist Mensch, Bruder. Ob das die Menschen irgendwann nochmal raffen, Digga, oder sich selbst ausrotten, eins von beiden, weißt du, wie ich meine? Mensch ist Mensch, Bro. Entweder man rafft es oder wir ficken uns gegenseitig. Leider. Wart hier einen Start holen. Versuche ich auf jeden Fall. Was ist ab, oder was? Was geht? Party oder was? Nee. Saufen, ne? Ja. Nee, hier, Justine ist immer jedes Wochenende auf irgendwelchen auf welchen Booten und Yachten und so und macht da Party, Alter. Die Jenny macht mir jetzt manchmal klar, aber ich glaube, dieses Wochenende stopp ich gar nichts. Wenn was ist, ich bin dabei, scheiß drauf. Ich bin motiviert von Miami noch. Ja, immer noch. Boah, krass, wie lange heute? Ja, das ist mein Job. Ja, okay, cool, dann viel Spaß noch heute, ne? Dankeschön, sag mal tschüss. Also ich wünsche euch alles Gute, ne? Haltet die Ohren steif und bis zum nächsten Mal. Ciao. Alright, bis dann. Justine Tin, man. Voll die Süße, ne? Tschüss. Yeah. It's Friday, baby. Friday night. Ich gehe jetzt aber ehrlich, Bro. Verdammt, Alter. Jetzt muss ich aber ehrlich gehen. Freunde, wir sehen uns. Be unique. Dabei ist alles, weil dabei ist alles, weil wir sind ja schon dabei. Nochmal Herzen jetzt zum Fäuste und so einen Scheiß rein hier. Komm. Jetzt nochmal einmal noch zum Schluss, Digga. Einmal noch zum Schluss jetzt hier.